Hallo, in diesem Video beantworten wir Ihnen allgemeine Fragen bezüglich der GEG-Prüfung. Antworten auf verschiedene Fragen zur GEG-Prüfung finden Sie auch in unserem FAQ-Bereich unter Messung GEG-Prüfung. Hier wird zum Beispiel die Frage beantwortet, was genau bei der GEG-Prüfung geprüft wird. Nachfolgend zeigen wir Ihnen, wie Sie die GEG-Prüfung in unserem Programm vornehmen. Die GEG-Prüfung finden Sie im Menüpunkt Messung unter dem Button GEG. Hier öffnet sich ein neues Fenster. Sie können nun gebäudebezogene, eigentümerbezogene, anlagenbezogene Daten und die Eckdaten der aktuellen Prüfung erfassen. Haben Sie alle benötigten Daten erfasst, können Sie über die folgende Auswahl noch festlegen, ob die Gebühren für die GEG-Prüfung automatisch bei Erstellung der Dokumente erzeugt werden sollen. Ebenfalls können Sie hier eine Frist vorbelegen sowie die einzelnen Gebühren auswählen, die bei der Dokumentenerstellung erzeugt werden. Über die Schaltfläche Druckoptionen haben Sie die Möglichkeit, der Bescheinigung das Datum hinzuzufügen, Ihre eigene Unterschrift zu hinterlegen oder den entsprechenden Drucker auszuwählen, mit dem Sie diese Bescheinigung ausgeben möchten. Sie bestätigen das Ganze über die Schaltfläche Übernehmen. Abonnieren Sie unseren Channel und verpassen Sie keine News mehr.